Bei so viel Narretei lachte auch der Himmel über Tübingen. Und sein Strahlen ließ die mitunter schaurigen Masken so mancher Häßträger gar nicht mehr so furchteinflößend erscheinen. Allerdings waren beim traditionellen Fasnetzumzug in der Universitätsstadt auch viele freundliche Gesellen am Start, die mit den zahlreichen Zuschauern am Straßenrand ihre Späßchen trieben. Dabei fanden sich unter den über 70 teilnehmenden Zünften ebenso traditionsreiche Gruppen wie auch junge Vereine, denen jedoch allen eines gemeinsam ist: die Freude am Schabernack und der Narretei.